Hallo Niki. Nun sitzen wir hier, mal gemeinsam, ich natürlich, der DJ and the MC auch, gemeinsam gemütlich wieder am Lagerfeuer. Lecker Bulette hier. Gegrillt, lecker. Richtig lecker. Weit und breit ist keiner zu sehen, noch nicht. Wir hoffen, dass es auch so bleibt. Nicht, dass uns wieder irgendeiner erwischt hier. Hallo. Ich kann keinen sehen, gut, alles, die Luft ist rein. Lorraine hat Lubis Jacke an und sie freut sich, na? Schön. Ja. So, das sieht doch richtig gut aus. Hm? Aber das mit hier essen, das war unsere Idee, Lorraine, ne? Mit dem Lagerfeuer. Das war richtig geil, ne? So zu machen. Das haben wir ja gestern so ja schon vorgeschlagen. Okay, Lorraine, du willst jetzt auch mal aufnehmen hier. Mhm. Das ist meine Pushy-Maus. Und hier ist der DJ NDMC. Ne? Ja, und Genau. da ist das Feuer. Hier mit der leckeren Bulette, die esse ich jetzt. Oh, sehr schön warm. Ja, ihr habt 2 abbekommen und ich hab eine Ja, gefressen. Lorraine, du kriegst von mir auch noch was ab, ja? Naja. Ich gebe dir was von der warmen Bulette ab. So, dann werde ich gleich noch ein bisschen Holz draufschmeißen und dann geht es wieder, sag ich mal. So, irgendwas wollte ich noch sagen. Was denn? Ja. Ach so. Hast du denn alle die gezeigt da, Niki, auf dem Hofstand oben? Ja. Mhm. Und was sagst du so? Ist Ja, super? nächstes Mal kommt der Ösi, ne? Ja, nächstes Mal kommt der Ösi. Da machen wir das Dann Gleiche. auch so. Jetzt esse ich erstmal. Da bringt diesmal meine kleine Ofen mit. Ach, noch ein Kern? Neu? Löschi! Noch nicht, ja, das ist aber Toni Pflicht. Ach, fast. Toni Faust, ne? Leck Genau. Guck mal, lecker. Jetzt mach mal hier hin mit Senf. Guck mal. Ist Lorraine ja halt weg? Möhren, Äpfel. Ja. Senf. Lorraine? Ja? Hast du das Chicken übrig, ja? Ja. Okay. So, Lorraine, ein bisschen noch und dann... Nächsten beim Essen. Hey, Lorraine, nochmal das... Hier, zieh mir mal nochmal auf hier. Hier. Mach mal nochmal. Achso, erstmal weg. Und hier, ein schönes Lagerfeuer, ne? Mhm. Schön gemütlich. Und Lorraine, ich muss sagen, diesmal hat es ein bisschen länger gedauert, bis ich das angekriegt hatte, weil es ja so windig ist. Wisst ihr, das hat erst ziemlich doll gequalmt. Wenn ich drunter komme, ja, würde das jetzt noch nicht brennen. Na klar. Mann, du hast doch bloß gesessen. Nein, aber sie hat dir Glück gebracht. Sie hat dafür gesorgt, dadurch, dass sie sich hier hingesetzt hat, und gleich danach ist es angebrannt. Und jetzt geht es. Okay, Und weil Lorraine. gesagt hat, es kommt noch. Ja, genau. Pushy-Maus. Lecker, wa? Habt ihr ganz doll lieb. Oh, lecker. Und Lorraine, erstmal lecker weiter. Oh, sieht das schön aus, ne? Nächste Woche, Ösi, machen wir das mit dir hier. Mit DJ Ösi MC. Dann kommt Ösi hierher. Dann sitzt er da an der Stelle, ne? Und ich sitze dann da. Okay, das war's dann für heute. Ja, ich hoffe, ja, mal sehen, was wir noch so machen, ne? Aber erstmal werde ich noch ein bisschen Holz draufschmeißen und dann wollen wir weiter mal gucken. Okay, hallo Ösi. Na, wie geht es dir so? Jetzt sind wir hier, ne? Live am Hochstand mal wieder. Denn hier dieser, wie heißt der? Anti, ne? Der Kumpel. Jeder, Thorsten. Der holt jetzt gerade seinen Skoda. Der fährt jetzt mit dem Skoda hierher. Na, Ösi? Bernd Förster. Oben ist die... Ah, erwischt. Da oben ist jetzt hier die Stefanie Grull. Und Niki. Ach, Niki ist ja nicht da? Stefanie Grull. Ach, Steffi ist ja nicht da.